Grod hab ich mich geärgert, weil das scheiß Smartphone wieder einmal nicht funktioniert hat. Scheißegal, ob das jetzt diese Telefonlisten waren, auf einmal waren alle Namen weg, was ich mühsam eingespeichert hab, waren nur mehr die Arschlochnummern da, die was für mich natürlich völlig unbekannt sind. Da hab ich ein Video gemacht, also eh auf den Arschloch-Smartphone, das hat sich nicht weiterleiten lassen, verbinden lassen mit meinem PC, da ist gestanden, keine Elemente wurden nicht gefunden, das ist ja der größte Dreck. Das ist halt komisch. Ich hab mich meine Freundin vorher angerufen, ja. Also, die hab ich in einem Lokal müssen anrufen, in einem Lokal, 2019 bald, die hab ich müssen in einem Lokal anrufen, ja, dass ich sie erreiche. Und ich hab gesagt, heute spinnt's, heute ist der 21. Dezember 2018, ja. Ich mein, ich hab halt nix hier auf dem PC, nicht am Smartphone, hier, ein Laptop, ein Ding. Ja, das sind wirklich wieder so richtige Drecksau am Hals, weil die Leute sekieren, weil er stinkfad ist, weil die Kekse schmecken. Diesen ganzen IT-Sau, die hat keinen verbrennt am Scheiterhaufen. Ich dät's verbrennen, die hat keine Träne würde mir gießen. Ich würde Freudentränen würde ich vergießen, wenn diese Scheißhund, die was den normalen Erdenbürger das Leben schwer machen, ja, das Leben schwer machen, dass gerade vor Weihnachten in dieser doch vielleicht besinnlichen Zeit alles ist, der Computer funktioniert nicht, das Arschloch-Handy funktioniert nicht, der Laptop, der PC, das iPod, iPad, Arsch, gut, funktioniert nichts, ja. Die verbrennen werd ich sie. Ich werd die Fackel anziehen, ich bin kein, eben außerdem, ja, ich scheiß auf Humanisten, Pazifisten, harmoniesüchtige Ratzen.